Der Vroni! Ja, guck mal, wie hübsch die jetzt ist. Guck mal. Da geh ich heute Abend hin. Ich muss. Ich muss? Ich sag doch eins. Der Bauer, der ist gefährlich. Ihr Rundung, ihr Kurven. Ich muss. Ich kann nicht anders. Ja, denn... Ich will sie aber doch nur streicheln. Streicheln willst du meine Tochter? Tochter? Aber ich will doch nichts von ihrer Tochter. Aber ich bin doch nur verliebt in ihre Hölscher Fenster. Mit ihren Kurven und ihren Rundungen. Er ist ein guter Junge. Er steht auf Hölscher Fenster.